Hallo Kanner, haut sie mal heute zu Märzig. Ich hoffe, dir sitzt du heim an einer guter wärmer Stuf und du hast lauter Leute rundherum ich, die froh mit dich sind. Ich schon eine Geschichte mitgebracht. Aber ehe wir loslegen, muss man die Uhren noch spitzen. Ein Fanger an die Luft, den anderen Fanger an die Luft und dann spitzt mal gut. Voilà. Die Geschichte heißt Christzeit an der Spünchen. Ganz innen an der Dier war ein Loch. Und da sollte die Maus Kik zu werden. Sie hat gewartet, bis der Meister vom Haus seine Stiefeln ausgetan hat und die Dauer abgezogen hat. Sie hat gewartet, bis die Mama ihre Schlüsselbund auf den Nutztisch gelöscht hat und die Kanne nach einmal zugedeckt hat. Sie hat auch noch gewartet, bis alles deichter war und kein Mucks mehr am Haus zu hören war. Dann hat sie sich auf den Weg gemacht. Es hat gar nicht lange gedauert, bis an der Spünchen ein Lass war. Der Kik hat die ganze Mausfamilie gerufen. Die Mama Mik ist mit den 5 Mauskannern gekommen und der Moni Griesegrau und Tata Falsche waren noch mit von der Party. «Hey Schatzi, hey ist etwas Gutes Mülles für die Kanner. Das ist auch ganz süß», sagte Papa Kik, der bis auf das ewige Regal geklommen war und hat den leckeren Schokoladpudding und all seinen Kanner verdeelt. «Komm hey, Griesegrau», hat Tata Falsche gepiepst, weil sie Hanna der Mehlschüssel rausgelöst hat. «Heigede de saftige Nintebrot, so, da den ist so lecker, den musst du probieren.» Der Griesegrau saß aber an der neuen Küste, die am Eck stand, und hat da Liefkuch geknabbert. Die Mauskanner haben den Negerolsen über ihre Pudding gemeckert. «Papa», so das Grießte von der Mauskanner, «mein Zähne sind schon scharf genug für zu knabbern.» «Knabbern, das hört sich so schön an. Ich will auch knabbern.» «Ja, wir wollen alle gut knabbern», haben die anderen Mauskanner zusammengerufen. «Der Pudding ist viel zu viel matschig.» Kurz darauf hat sie hören Liefkuch an Mintebrot knabbern. «Passt nicht mehr auf, dass die rechte Mo nicht zu viel fällt», hat der Falsche gerufen, der Angst hat, dass die kleinen Mäuser schon hier nicht mehr verniedrigen. «Wenn nicht zu viel folgt, da platzt dir der Bauch», hat sie ganz seriös gemeint. So seriös, dass die Kleinen sich richtig erschreckt haben. Platzen wollten sie natürlich nicht, auf keinen Fall. Der Papa Kik hat die Mauskanner beruhigt und hat ihnen vom Chef und vom Leni erzählt, die an ihre Betten loschen, an ein Hölzenpferd und ein Pop am Arm hatten. Und dass an der Stuf ein riesiger Baum ging stehen, mit wunderschönen Bullen und Luchten, und dass es am ganzen Haus nur Kirschkuch gab riechen, den aber leider am Schaf angesperrt war. Erzählte Kanner doch nicht von Sachen, die sie nicht können hun. Lass sie lieber essen, hat Tata Falsche gemeint. Kanner haben sich aber futti gelehrt über ihr Tata mit ihrem dicken Bauch und wollten noch mehr von ihrem Pap erzählt kriegen. Sie hatte viel mehr Fragen, wie der Pap da konnte beantworten. Zum Schluss haben sie noch darauf bestanden, für selber ein Christbäumchen zu haben. Die leif Mauseltern sind nun an die Stuf in Ascht vom Christbäumchen aufbeißen gegangen und haben zusammen zurück an die Küche geschläft. Ah, was war da denn Fred? Maus kann auch für Begeisterung nicht konnten abhalten mit Piepsen und haben angefangen Ascht zu knabbern. Mit denen hat aber gut nicht gut geschmeckt. Am Ascht spielen, da hat ihnen besser gefallen. Wenn es fertig war, haben sie die ganz Spünchen als ihr Spielplatz benutzt. Sie sind hin und her gelaufen, haben alle Eckmisten entdecken und haben verstoppes hannerte Bechsen am Regal gespielt. Was sollten sie da schon mit einem dummen Christbäumchen? Für allem, wenn nichts drin zu knabbern ist.
Me, wéi dat klenkt Maus kann dann Quetschekraut gefall ass, a vun der Mama mi gerett, a vun Moni Grisegrau huet missen ofgelegt ginn, ass et de Mauskanner verbuerde gi fir weider Dometen ze machen. Brav hunn sie weider Liefkuch geknabbert. Ganz viel Grimmerlen, a ganz viel aner Sachen, die gonne an d'Spënsche geheieren, lochen duch d'Spënsche verstreet. Vielleicht könnt ihr euch jo firstelle, wat dat wär wat do Bodem lo. Wie de Chef an Leni Moies an Kiche kommen, fir der Mot Moien ze soen, huet Mot Marie hinnen de ganzen de Janée gewiesen. Wa sie hun awer gut Christch gefeiert, huet Mot gegrummelt. Kanner hunn ugefangen ze tuschelen, a sinn e Blumendëpsche siche gang. Sie hunn den Äscht an Dëpsche gepflanzt, an hunnen mat allerlei leckere Sache gerëcht. Speck, Kamellen, opgeknacktenes an Hunnechkicheltscher. Dat alt Marie huet geknautert. Méi wéi sie gesinn huet, dats d'Mam gelach huet, wäre doch fir d'Marie gut. Also huet all dat anert Issen aus de Face stalt, a just de Mais hire Krischbeemchen stoe gelos. Wat hunn Kanner op Stefesder sech gefriet, wéi sie gesinn hunn, dats de klenge Krischbeemche geplëmmt gi wär. Gere wiere sie dem klenge Maus vollig begéint an hätten gefrot, ob et geschmach het. An iwwer de Merci hätten Kanner sech och bestimmt gefriet. Meet Mais lochen alle Goeten ënner dem Holzbohren a wären am Gang ze verdauen. Oh, dee Speck, dee war so gut, dee vergessen ech mein Liewen méi, so Tatterfältchen. De Grisegrau huet eng Nuss geknackt. Mama Miek an de Papa Kiek hunn sech awer Sugen hir Kanner gemach, déi viel zeviel Liefkuch gies hätten. An de wisst jo, wat geschiet kann, wann en zuviel schneegt. Fir an allem des Gudem. Da krit en de Bauch wéi. Me wës da wat, dats jo nëmmen emot Joer Christch. A fir die bisse mi Grusen a Dich. An noch fir d'Ältren hunnech nach eng aner Geschicht mat bricht. Dat se Märchen aus Dänemark a wie net geschriwen huet, dat wësse man net. Sie heescht in Hülle und Fülle. Es war an einem Weihnachtsabend. Da kamen 2 arme Wanderer zu einem Hofe und baten, die Nacht über dableiben zu dürfen. Nein, sagten die Hofbewohner, sie könnten solchen Prachern kein Obdach geben. Da gingen sie weiter und kamen zu einer Hütte, in der ein armer Häusler mit seiner Frau wohnte. Sie klopften an und fragten, ob sie dort die Nacht über bleiben könnten. Ja, sagten die Leute, das könnten sie gern, wenn sie mit dem, was sich vorfinde, Vorlieb nehmen wollten, denn sie seien ja nur geringe Leute. Die beiden Fremdlinge dankten herzlich und traten ein. Da flüsterte die Frau dem Manne zu und sagte: Wir müssen doch an diesem hochheiligen Abend den Fremden etwas zu Besten geben. Wir müssen wohl unser Widderlamm schlachten. Ja, lass uns das tun, sagte der Mann. Und sie schlachteten das Lamm und ein guter Braten kam auf den Tisch. Und sie aßen und waren vergnügt miteinander an dem heiligen Abend. Als es dann Schlafenszeit waren, wiesen sie den Gästen ihr eigenes Bett zu. Es war das einzige, das sie hatten. Und dann bereiteten sie Stroh auf die Diele und dort schliefen sie selber. Am nächsten Morgen gingen sie allesamt zur Kirche und die Häusler baten die beiden Wanderer doch während der beiden Feiertage noch bei ihnen zu verweilen. Denn jetzt haben wir ja all das gute Essen, sagten sie, und ihr müsst uns helfen, das zu verzehren. Die Fremden dankten und sie blieben die beiden Weihnachtstage über da. Am Morgen des 3. Weihnachtstags, als sie fortgehen wollten, bedankten sich die beiden Fremden für die gute Aufnahme. Es sei schlimm, sagten sie, dass sie ihnen keine Bezahlung anbieten könnten. Ach, das bleibe sich gleich, sagten Mann und Frau. Sie hätten sie ja nicht um irgendeines Lohnes willens aufgenommen. Gerade als sie aus der Tür gehen wollten, sagte der eine der beiden Wanderer: Aber ist es wahr, hatte das Lamm keine Hörner? Doch, sagte der Mann, aber sie waren nichts nutze.
Er dachte, dass die Fremdlinge vielleicht Verwendung für Widderhörner haben könnten und ihn um dieselben bitten wollten. »Wie viele Hörner hatte das Lamm?« fragte der Fremde wieder. »2«, sagte der Mann ganz verwundert über die Frage. »Dann mögen euch 2 Wünsche in Erfüllung gehen«, sagte der Fremde, »welche ihr wollt.« Da sagte der Mann, sie hätten keinen anderen Wunsch, als dass sie hier auf Erden ihr tägliches Brot und Auskommen haben und nach ihrem Tode ins Himmelreich kommen möchten. »Das gewähre euch, lieber Gott«, sagte der Fremde. »Über ein Jahr sprechen wir wieder bei euch vor.« Und dann gingen die beiden Wanderer fort. Seit dem Tage gedieh und vermehrte sich alles bei den Häuslein auf die wunderbarste Art. Sie bekamen 3 große Kälber statt eines von ihrer einzigen Kuh. Sie bekamen 8 gute Lämmer von ihren 2 Schafen und sie bekamen so viele Ferkel von ihrer Sau, dass sie fast nicht zu zählen waren. Und von allem, was in ihrem bisschen Ackerland gesät war oder gesät wurde, erhielten sie wohl 100-faltige Frucht. Sie wurden daher recht wohlhabend und bauten ihr Hüttchen aus, so dass es größer und behaglicher ward. Und sie freuten sich auf Weihnachten, wo die beiden Fremdlinge wiederkommen wollten, denn sie merkten wohl, dass sie ihnen all den Segen zu verdanken hatten. Ihre Nachbarn und alle Leute im Dorf wunderten sich über den Wohlstand, der in das ärmliche Haus strömte, und die Bewohner des Hofes ihnen gerade gegenüber, wo die beiden Wanderer abgewiesen worden waren, wunderten sich nicht am wenigsten. Und als sie erfuhren, woraus die Häusler kein Geheimnis machten, dass all der Segen den guten Wünschen der armen Wanderer zu verdanken sei, welche am letzten Weihnachten bei ihnen eingekehrt waren, wurden sie schrecklich neidisch und meinten, das alles sei ihnen gleich gestohlen, denn die guten Wünsche hätten ihnen ja zum Teil werden können, wenn sie nur angenommen hätten. Als sie nun hörten, dass die Fremdlinge versprochen hätten, um Weihnachten wiederzukommen, baten und bettelten und drohten sie den Häuslern das Versprechen ab, dieselben bei ihrer Ankunft an dem Hofe hinüber zu weisen. In der Dämmerstunde des Weihnachtsabend kamen dieselben 2 Wanderer und klopften bei den Häuslern an. Sowohl der Mann wie die Frau gingen hinaus und begrüßten sie und dankten ihnen für all den Segen, den ihr Besuch ihnen gebracht hatte. Die Fremdlinge baten, ob sie die Nacht darüber dableiben und das Fest mit ihnen feiern dürften. »Ja«, sagten die Häusler, »nichts würde ihnen lieber sein.« Aber sie hätten den Hofbewohnern gegenüber gerade versprochen, sie bei ihrer Ankunft dorthin zu weisen. Es täte ihnen so leid, dass sie voriges Jahr abgewiesen hätten, und sie wollten es gerne wieder gut machen. »Und ihr bekommt es drüben viel besser, als wir es euch anbieten könnten«, sagten die Häusler. »Wenn ihr es wünscht«, sagten die Fremden, »gehen wir heute Abend dort hinüber. Allein morgen früh gehen wir mit euch zur Kirche.« Dann gingen sie nach dem Hofe hinüber. Der Junge schaute schon draußen vor dem Tor nach ihnen aus, und er lief gleich hinein, um ihre Ankunft zu melden. Der Hofbesitzer und seine Frau kamen beide hinausgeschossen und nahmen die Fremdlinge in Empfang und führten sie in ihre beste Stube und brachten viele Entschuldigungen vor, dass sie voriges Jahr abgewiesen hätten. Der Hofsherr hatte einen fetten Ochsen geschlachtet, und es ward ihnen reichlich aufgetischt. Sie erhielten Suppe und Braten und Kuchen, und es war gutes Bier und alter Meter und Wein obendrin. Sie erhielten ihr eigenes Schlafzimmer mit 2 großen Betten, mit Federkissen bis zur Decke. Am nächsten Morgen standen die Fremdlinge frühzeitig auf. Die Hofbewohner baten sie doch die Feiertage darüber zu bleiben. Aber die Fremdlinge sagten, sie müssten fort. Sie wollten noch zur Kirche und von dort aus weitergehen. Der Hofherr ließ darauf seinen Staatswagen anspannen. Sie dürften nicht zur Kirche gehen, sie müssten durchaus fahren. Sie bedankten sich, und als sie abfahren sollten, sagte der eine, der Fremde, zu dem Wirte und der Wirtin, sie wüssten nicht, wie sie ihnen dafür lohnen sollten, dass sie so glänzend traktiert wurden. Geld hätten sie leider nicht. »Aber ist es wahr?«, sagte er, »hatte der Ochse Hörner?« »Ja, das hatte er allerdings«, sagte der Mann. »Er hatte nämlich
von den Häuslern gehört, was für Gespräche voriges Jahr geführt worden waren, und so verstand er gleich, worauf dies hinauslief. »Wie viele Hörner hatte es?« frug nun der Fremde. Die Frau zupfte den Mann am Ärmel und sagte, »Sage 4.« Da antwortete der Mann, der Ochse habe 4 Hörner gehabt. »Dann sollen euch auch 4 Wünsche in Erfüllung gehen«, sagte der Fremde. »Jedem von euch mögen 2 freistehen.« Und dann stiegen sie in den Wagen und die Häusler fuhren bei der Gelegenheit auch mit zur Kirche. Der Hofherr fuhr selbst. Er beeilte sich nach Möglichkeit, um recht bald wieder zu Hause sein zu können. Dann würden er und seine Frau sich über ihre 4 Wünsche verständigen. Sie könnten ja dann alles bekommen, was ihr Herz begehrt. Sobald er die Fremdlinge und die Häusler an der Kirche abgesetzt hatte, ließ er sich denn auch keine Zeit, dem Gottesdienste beizuwohnen, sondern kehrte gleich um und peitschte auf die Pferde, um so rasch wie möglich nach Hause zu kommen. Aber da strauchelt das eine Pferd und zerreißt den Strang. »Oh, den Henker auch«, sagte er, und er musste absteigen, um den Strang wieder zu befestigen. Dann fährt er wieder weiter. Aber es dauerte nicht lange, da strauchelt auch das andere Pferd. »Oh, hol euch beide den Teufel«, sagte der Mann. Und kaum hat er das gesagt, wups, sind beide Pferde verschwunden. Und er sitzt auf dem Wagen mit den Zügeln in der Hand. Es blieb nichts anderes übrig, als den Wagen stehen zu lassen und die Reise zu Fuße fortzusetzen. Der eine Wunsch war also in Rauch aufgegangen. Aber das nahm er sich nicht weiter zu Herzen, da er bedachte, dass ihnen noch 3 Wünsche blieben. Sie könnten ja leicht so viele Pferde, wie sie wollten, und alle sonstigen guten Dinge dazu erhalten. Er marschierte also ganz getrost auf der Landstraße dahin. Mittlerweile geht die Frau im Haus umher und wartet und wartet. Sie sehnte sich von Herzen, dass ihr Mann kommen möge, damit sie mit den Wünschen beginnen könnten. Sie geht hinaus und späht die Straße entlang, aber die Zeit verstreicht und er kommt nicht. »Ach, wäre er nur da, der Nüllpeter«, sagte sie, und in demselben Augenblick stand er vor ihr. »Oh weh«, sagte sie, »da hab ich den einen Wunsch verscherzt.« »Aber du kommst ja angestiefelt wie ein richtiger Prachter«, sagte sie. »Wo hast du Wagen und Pferde gelassen?« »Ja, das ist deine Schuld«, sagte der Mann. »Ich habe meine Pferdepracht zur Hölle gewünscht. Es ist kein Glück bei so einem Betrug. Du warst es, die mir einblies, dass der Ochse 4 Hörner gehabt hätte. Mir wäre es schon recht, wenn dir die beiden erlogenen Hörner im Genick säßen.« Wups, da saßen sie auch. Jetzt hatten sie also 3 von ihren 4 Wünschen erfüllt bekommen, und es war nur noch einer übrig, welcher der Frau zukam. Da begann der Mann ihr freundlich zuzureden und sagte, »Liebes Frauchen, wende jetzt deinen Wunsch gut an und wünsche uns einen ungeheuren Haufen Geld. Dann kann ja noch alles gut werden.« »Nein, nein, nein, danke schön«, sagte die Frau. »Und ich soll dann bis zu meinem Sterbetag mit den Hörnern zusammenraufen?« Das wollte sie nicht. Und so wünschte sie sogleich die beiden Hörner zum Teufel. Die waren auf der Stelle fort. Aber die Hofbesitzer waren mit all ihren Wünschen nicht reicher, sondern nur um ein paar Pferde ärmer geworden. Leif Kanner, leif Eltern, leif Bumien a Buban. Dat wat Potilotti an ech wünschen ihrch vun Herzen e wunderschön Christfest, e ganz schönen Ufang an dat Neutjuer an alles Gutes.